Mein lieber Freund, ich möchte dir eine Geschichte erzählen. Eine Geschichte über einen jungen Mann. Zumindest dachte er, er wäre ein junger Mann. Er hatte meistens nur Unsinn im Kopf. Doch tief in seinem Inneren war er auf der Suche. Auf der Suche nach Glück. Seine Suche begann mit dem Finden eines magischen alten Sessels. Der alte magische Sessel wurde zu seinem treuen Begleiter und sollte ihm helfen, Glück zu finden. Der Sessel war alt und somit auch langsam. Da musste ihm ein wenig unter die Füße gegriffen werden. Er bekam eine Karte, die ihn zu einem magischen Schuhmacher namens eBay Kleinanzeigen führte, und er fertigte ihm die schnellsten Schuhe an, die man weit und breit finden kann. Der junge Mann begriff schnell, wie er diese zwei Gaben miteinander verschmelzen konnte. Seine Suche nach Glück blieb jedoch ohne Erfolg. Da Glück für ihn so unbegreifbar weit weg war, ging er mit seinem magischen alten Sessel weit, weit in Richtung Westen. Er begann, die Leute nach ihren Vorbildern zu fragen. Er erhoffte sich dadurch, einen Schritt näher an den Schlüssel zum Glück zu gelangen. Wer sind eure Vorbilder? Wer ist dein Vorbild? Die Frage an dich ist, wer ist dein Vorbild? Wer ist dein Vorbild? Wer sind eure Vorbilder? Die Frage an dich ist, wer ist dein Vorbild? Charli D'Amelio. Charli D'Amelio, das ist diese TikTokerin, Ja. oder? Voll cool. Und dein? Meine auch. Also ich habe kein Vorbild. Du hast kein Vorbild. Ich habe eigentlich kein wirkliches Vorbild. Usman, wer ist dein Vorbild? Ich weiß nicht, Bruder. Ich sagte for real. Sag Abu for real. Chaka, Abu Chaka. Ja, da ich vor 10 Jahren auch in den Rollstuhl kam, ist mir bewusst geworden, dass nicht Vorbilder sind, die viel Geld haben oder voll die Spitzensportler sind, sondern Leute mit Einschränkungen, die ganz wenig haben, Mann, aber so viel draus machen und das Leben bewältigen und trotzdem lachen. Wow. Was fasziniert euch an dieser Person? Warum habt ihr sie als Vorbild? Sie kann halt ziemlich gut tanzen und sie ist halt auch nicht so tussig und so, und das finde ich halt auch ziemlich cool. Authentisch, was denkst du? Das Ja, Gleiche. Ja. Hattest du nicht früher als kleines Kind irgendein Vorbild? So, keine Ahnung, Cristiano Ronaldo, Neymar? Nein. Ich brauche eigentlich, glaube ich, gar kein Vorbild. So. Ich glaube, was wichtig ist, ist, dass man einfach gut miteinander umgeht, dass man hilft, wo man kann, und dass man nicht wegschaut. Und ich glaube, dafür brauche ich auch kein Vorbild dafür. Wow, wow. Wow. Warum ich weiß haben Leute Vorbilder? Ich sag, Imitieren? Um Also, zu imitieren? Ja, ja. Aber findest du das gut, dass andere Leute haben zum Imitieren, oder findest du das eher... Also die können sich ja so ein paar Sachen von denen halt abgucken, so, Aha. aber jetzt auch nicht so ganzes Leben von denen nachmachen. So, das wäre auch. Das So, ist keine scheiße. Copy and Paste, kein Copy and Man ist ja Paste. dann voll fake und so fake halt. Verstehe. Man sieht es auch, wenn Leute ganz arm sind, die sind meistens glücklicher als Leute, die reich sind, ja. Die haben jetzt den Konsumstress nicht, ja. Die schenken sich vielleicht kleine Sachen und basteln was, und die haben hier die ganze Hektik nicht, ja, und haben den Stress vielleicht nicht. Und gerade Leute mit Einschränkungen, die wissen mit wenig Sachen, dass man trotzdem glücklich werden kann. Wow. Warum denkt ihr, haben Leute Vorbilder? Ich weiß nicht, also vielleicht finden die halt manche Leute einfach toller als sich selber sozusagen und wollen dann halt mehr wie die anderen Leute sein, und ja. Was bist du für ein Landsmann? Grieche. Grieche. Hast du nicht irgendwie so griechischen Politiker oder so als Vorbild? Zeus? Zeus, oi. Kennst du Zeus? Nein, kenn ich nicht. Kenn ich nicht, aber von Geschichten, oder? Ja. Ist dein Vater dein Vorbild? Nein. Nicht? Hast du irgendjemand in der Familie, irgendeinen Opa oder so? Nein. Absolut gar kein Vorbild. Okay, warum denkst du, warum haben Leute Vorbilder? Warum haben Leute Vorbilder? Also zum Beispiel, warum hast du Weil die sein wollen wie er. weil sein wie war? So kleine Kinder, wenn die irgendwie Leute fragen, okay, ey, ich will irgendwie Astronaut werden, das ist mein Vorbild, weil die irgendwie sein werden wollen. Ja. Warum haben Leute Vorbilder? Was denkst du?
weil sie jemanden brauchen oder etwas brauchen, woran sie sich orientieren können. Und weil die Leute vielleicht auch vergessen haben, sich selbst Gedanken zu machen. Ja? Wow. Wie gehe ich um, was mache ich mit der Umwelt, wie bin ich einfach so. Ja? Und eigentlich braucht man dazu kein Vorbild. Also wenn du Kindergarten fragst, was ist dein Vorbild? Die sagen Astronaut, die sagen Thomas Müller, Angela Merkel, keine Ahnung, pipapo. Aber wenn du ältere Leute fragst, die haben keine Vorbilder. Warum denkst du, ist es so? Das sind blinde aus, die haben immer Vorbilder, diese Serben, Alter. Das sind dicke Lügner, Alter. Was Dicke war das? Lügner. Also Was war das für ein Vorbild? normal, oder? Jeder Mensch sollte ein Vorbild haben. Ja, schon. Danke, René. Ja, bitte. Denkst du, es ist wichtig, ein Vorbild zu haben? Nein. Okay, danke. Danke, Apo, für dein Interview. Ganz kurz und knackig. Danke, Bruski. Super, vielen lieben Dank, das war's schon. Perfekt. Danke, Mo. Ja, gerne. Elena und Ashley, danke, vielen lieben Dank für das Interview und das war's schon. Super. Perfekt. Crazy, wie wenig Leute ein Vorbild haben. Was ist überhaupt ein Vorbild? Ich glaube, um diese Frage zu beantworten, schlagen wir mal den Duden auf und sagen, was der Duden so sagt. Der Duden sagt, ein Vorbild ist eine Person oder Sache, die als Muster oder Beispiel gesehen werden kann und den man versucht zu imitieren. Ich weiß nicht, ob ich es richtig gesagt habe, irgendwie so. Ich habe nicht aufgepasst. Ich habe Duden nie benutzt in der Schule. Das heißt also, ein Vorbild soll dir helfen, glücklich zu werden sozusagen. Soll dir helfen, das zu erreichen, was du wirklich in dir drin schlummert. Ein weißer Inder, also der war nicht weiß, der ist schwarz, aber der war weiß, hat mal gesagt, Role model essentially means you planted a mango tree and a coconut tree together. Coconut tree went straight up and tall. Mango tree saw, oh, I need to be like him, and chopped off all its own branches and left one like this. This is going to be a lousy mango tree. bist du ein Coconut Tree oder bist du ein Mango Tree? Weil viele wollen von uns Coconut Trees sein, aber in Wirklichkeit sind die viel mehr glücklicher, wenn die Mango Trees sind. Ist es gut, ein Vorbild zu haben, oder ist es schlecht? Das ist meine letzte Frage, die ich beantworten will. Aber ich muss euch ehrlich sagen, ich glaube, ich kann die Frage nicht beantworten. Ich glaube, eine viel wichtigere Frage ist, nach was strebst du? Was willst du so wirklich? Nach was sehnst du dich? Was macht dich glücklich? Was macht dich so wirklich glücklich? Im Endeffekt, es gibt viele Sachen, die vergänglich sind, wie zum Beispiel viel Geld, coole Autos, ein cooler Körper. Irgendwann, das ist weg. Weg, oh Junge, das macht gerade eine fette Kurve. Ich weiß nicht, ob das gut ist. Ui, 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 ui. Auf seiner Reise hat der junge Mann sehr viel Erkenntnis gewonnen. Vorbilder mit schlechten Werten können einen sehr leicht demotivieren und können dich nicht glücklich machen. Vorbilder mit guten Werten können dich jedoch motivieren und dich zu einem besseren Menschen und somit auch glücklich machen. Den Schatz des Glücks hat er jedoch immer noch nicht gefunden. So geht seine Suche nun weiter. Ich habe mir auch überlegt, eine Serie anzufangen mit dem Sessel hier. Ihr könnt gerne schreiben, wo ihr den Sessel überall sehen wollt. Auf den Skilift, im Skatepark. Schreibt mir eure kreativen Gedanken. Wann das nächste Video kommt, ist doch nicht sicher. Aber was sicher ist, ist, dass Jesus dich liebt. Habt einen schönen Tag.